Genau heute, vor 2254 Tagen, haben wir uns kennengelernt. Damals dachte ich schon, dies wäre mein schönster Tag. So werde ich heute eines Besseren belehrt. Denn heute verbinde ich den Rest meines Lebens mit deinem. Nicht nur als dein Ehemann, sondern als dein Freund, dein Geliebter und dein Vertrauter. Heute will ich dir Danke sagen für unseren Sohn, dass du immer hinter mir stehst, für dein Vertrauen, deine Liebe und deine Fürsorge. Danke, dass es dich gibt und ich so einen wundervollen Menschen wie dich meine Frau nennen darf. My heart beating, 'cause you are the reason I'm losing my sleep. Please come back now. And there goes my mind racing, and you are the reason that I'm still breathing. I'm hoping the snow, I'd climb every mountain and swim every ocean just to be with you and fix what I broke. Oh, 'cause I need you to see that you are the real. The reason. Du bist der Grund. Was haben zwei Münchner Kindl, ein österreichischer Volksrock'n'Roller sowie die berühmteste Disco Münchens, das P1, gemeinsam? Ein Mädchen. Sie ist nicht aufgestylt, kommt sie doch gerade von einem Andreas Gabalier-Konzert. Auf der anderen Seite der Diskothek steht ein junger Mann und denkt sich, da stell ich mich mal vor. Hi. Ich bin Ayhan und wie heißt du? Niki, einer deiner ersten Gedanken war, der wird nie im Leben eine arbeitslose, nicht schick gemachte Tussi aus dem P1 kennenlernen wollen. Und Ayhan war damals eher auf dem Trip, ich mach mal einen auf dicken Macker, wohn aber noch daheim bei Mama. Nachdem die ersten Unklarheiten, ob du nun Vicky, Ricky oder Niki heißt, geklärt waren, habt ihr euch doch sehr schnell gut verstanden und euch schon in der ersten Kennenlernnacht eure Lebensgeschichte erzählt. Zwei Tage nach eurem Kennenlernen hast du Niki kontaktiert und ihr habt euch wieder verabredet. Als wir uns kennenlernten, wurde mir schnell klar, was für ein cooler Typ du bist. Du hast mich bei unserem zweiten Date mit deiner lockeren und ruhigen Art und deinen eigentlich billigen Zaubertricks total beeindruckt. Ich liebe deinen Humor, der uns so oft den Alltag erleichtert. Ich kann dir blind vertrauen und weiß eins genau, du würdest für uns alles tun. Heute will ich dir sagen, wie sehr ich es liebe, wie du mich anschaust, wie du mich anlächelst, wie du mich zum Lachen bringst, wie du mir zuhörst und wie du dich um unseren Sohn kümmerst. Ich liebe alles an dir, so wie es ist und dich, so wie du bist. Heute gebe ich dir mein Versprechen, dass ich mit dir gehen werde, Hand in Hand, egal wohin unsere Reise uns führt. Wir werden zusammen lachen, weinen, leben und lieben. Heute haben wir uns hier mit unseren Familien und Freunden versammelt, um unsere Liebe zu feiern. Lass uns aus dem heutigen Tag eine unfassbar schöne Erinnerung schaffen, an die wir uns auch in 50 Jahren mit Tränen und Lachen zurückerinnern. Ich liebe dich. Lieber Ayhan, willst du weiterhin der starke Rückhalt sein, für den die Familie an erster Stelle steht?
Akzeptierst du auch in Zukunft die Impulsivität deiner Frau, auch beim Autofahren? Dann antworte bitte mit Ja, ich will. Ja, ich will. Liebe Niki, willst du auch in Zukunft so einfühlsam sein und ihm manchmal eine andere Sicht auf die Dinge vermitteln? Willst du ihn weiterhin so akzeptieren, wie er ist? Dann antworte bitte mit Ja, ich will. Ja, ich will. Niki, magst du auch heute Mama und Papa heiraten? Dann antworte mit Ja. Vielleicht morgen. Du bist auch gleichzeitig mein bester Freund. Ich kann mit dir lachen, weinen und tiefgründige Gespräche führen. Bei dir klappt einfach alles. Und dafür bin ich dir sehr dankbar. Zusammen haben wir schon einiges erlebt und mitgemacht. Es war nicht immer leicht, aber wir haben immer zusammengehalten, weil wir einfach ein cooles Team sind. Diese Liebe zu dir ist unbeschreiblich und sie ist noch größer geworden, als wir Michael bekommen haben. Du bist einfach ein wundervoller Papa. Wenn ich sehe, wie du mit ihm spielst oder ihm Sachen beibringst, geht mein Herz auf. Du und Micky seid alles für mich und ich kann und will mir ein Leben ohne euch gar nicht mehr vorstellen. Ich verspreche dir, dass ich immer hinter dir und Micky stehen werde. Egal was passiert, ich liebe dich. On the block, I'm in my zone. I call you up, but you're not home. I can't wait to see you later on this evening. We could get deep into not of us alone, but nothing we do is wrong. I just wanna walk with you, talk with you. Baby, can I spark with you? Anything you wanna do, sure they know it's all for you. I wanna get to know ya. Think of places I can show ya. All the things you've ever seen in your dreams. Oh. Let me know what the deal. We can roll, we can chill. By the fire, if you're tired, we can vibe all night. I tell you mine, you tell me yours. If we get bored, you lock the doors. I don't need none of my people, they all can leave. Wahrscheinlich werden wir noch was vermissen. Gibt's da irgendwas? Den Niki. Aha. Und der Kleine. Ja. Und weiter? Sollten wir suchen, oder? Sollten wir mal. Dann helfen wir mal beim Otzi und Sandra. Du musst jetzt ein bisschen Geduld haben, das geht alles nicht so schnell. Einmal halt. Da geht mir meine Haare kaputt. Die sind lang nur. Dankeschön. Ein wunderschöner. Auch noch. So, und jetzt haben wir einen Deal, wir zwei. Wir suchen jetzt, ja? Und wenn die Kerze ausgeht, dann bleiben wir stehen und gehen wir drei an die Bar. Und das machen wir so oft, bis die Kerzen brennen bleibt. Ach, ist das durch? Ist das durch? Ist durchgekommen, oder? Und auf geht's! Und die anderen klatschen zur Musik! Jetzt was und du wirst mir dann antworten. Ja? Wirst du mithelfen, die Wohnung ordentlich zu putzen? Nein! Falsche Antwort. Du musst die Braut anschauen und musst sagen, ich verspreche dir, die Wohnung ordentlich zu putzen. Aber so, dass alle hören. Schatz! Echt? Schatz! Ich verspreche dir, die Wohnung ordentlich zu putzen! Bitte!
bitte, bitte, Mausi, komm wieder hoch. Ja, tschüss. Beeindruckt sie war von Ayans tollen Zaubertricks und wie er sie damit rumgekriegt hat. Deswegen habe ich auch einen eigen studiert, okay? Also gut aufpassen. In so einer Trauzeugenrede darf man immer noch witzige Geschichten auch erzählen, weil die ja vorher in der Traurede nicht drangekommen sind. Deswegen darf ich jetzt noch was Witziges erzählen. Ich mache es nicht ganz so schlimm, aber die beiden haben ja standesamtlich auch schon geheiratet und der Ayan hat eine Lederhosen angehabt. Zu dieser Lederhosen gibt es eine wundervolle Geschichte. Und zwar wollten wir einfach nur ganz gemütlich, wie man es halt so in München macht, so ein bisschen früh shoppen gehen. Auf dem Weg dorthin in der S-Bahn, genau, haben wir festgestellt, dass in Ayans Lederhosen ein ziemlich, ziemlich großes Loch ist. Und zwar an einer Stelle, wo man es halt einfach nicht, man kann es nicht mehr verstecken. Und deswegen haben wir uns gedacht, okay, umdrehen, umziehen wäre eine Möglichkeit gewesen. Oder man geht halt einfach zum Angermeier und kauft sich die teuerste Lederhosen, die sie überhaupt in dem ganzen Laden drin haben, damit man nicht nochmal umdrehen muss. Wir waren mal auf der Wiesn zusammen, ebenfalls in der Lederhosen. Und die Niki war zu der Zeit gerade schwanger. Und sie hatte nichts sehnlicher, dass er keinen sehnlicheren Wunsch, als dass er nüchtern nach Hause kommt. Das haben wir nicht geschafft, aber der zweite Wunsch war genauso gut, nämlich eine Schokobanane mit nach Hause bringen, die er in der ganzen S-Bahn nach oben gehalten hat. Also er ist wirklich die eine halbe Stunde lang so in der S-Bahn gestanden, um diese Schokobanane heil nach Hause zu bringen. Nur für seine schwangere Frau. Richtig, richtig gut. Jetzt wohnen wir zusammen in Eching und wir könnten nicht dankbarer sein, dass unsere Kinder zusammen aufwachsen können. Tür an Tür ist es wirklich praktisch, wenn mal wieder die Eier ausgehen, die Milch ausgeht. Ich bin so froh. Ich weiß, es war eine Überwindung für euch, aufs Land zu ziehen von Neuhausen. Aber ich hoffe, ihr habt es nicht bereut. Ganz toll ist es bei uns. Ihr habt jetzt schon gehört, der Ayan macht immer alles ein bisschen anders oder auf seine eigene Art und Weise. Er ist in ein Haus gezogen, das wundervolle Kind seht ihr auf seinen Arm. Im Garten in dem Haus hat er den Baum gefällt. Ist aber auch okay, ich finde, es zählt irgendwie schon. Es ist alles mit dabei. Es ist alles mit dabei. So. Ich wollte auch nochmal Danke an Mama und Papa sagen. Vor 34 Jahren habt ihr mir ein wundervolles Geschenk gemacht, meine kleine Schwester.
nicht weinen, sonst weine ich auch wieder. Wir haben so viel erlebt in den Jahren. Wir haben gelacht, wir haben geweint, wir haben uns geliebt und gestritten. Aber du bist immer für mich da, für uns da. Du bist nicht nur die tollste Schwester der Welt, du bist auch die tollste Tante und die tollste Schwägerin. Und wir lieben dich von ganzem Herzen. Und Ayhan, du gehörst jetzt auch dazu. Kannst du nicht mehr ändern. Wir lieben dich auch über alles. Herzlich willkommen in der Steigenberger Familie. There goes my mind racing, and you are the that I'm still breathing. I'm hopeless now. I'd climb every mountain and swim every ocean just to be with you and fix what I broke. Oh, 'cause I need you to see that you are the reason. 'Cause I need you to see that you are the reason.